Hallo und herzlich willkommen zu unserem 27,5 Plus Review. Wir haben uns heute mal wieder einen Trek Roscoe rausgesucht. Und zwar diesmal die Variante 7, also Trek Roscoe 7. Wir haben es hier halt mit einem 27,5 Zoll Hardtail zu tun, Aluminiumrahmen. Das Ganze schon als Trek Gold Alpha Aluminiumrahmen ausgefertigt. Das heißt schon ein bisschen die höherwertige Legierung, ein schöner leichter Rahmen. Mit innen verlegten Zügen auch sehr schön ausgestattet und mit schönen Details ausgestattet vor allem. Das Roscoe 7 ist im Prinzip durch die breite Bereifung eben eigentlich ein Rad, was jetzt so für die Trails und für unkomplizierten Spaß im Gelände gedacht ist. Und deswegen haben wir uns heute mal hier so ein bisschen in die Wildnis gewagt, um herauszufinden, ob diese 27 Plus Geschichte wirklich einen Vorteil bringt gegenüber einem normalen 29er mit 2.2 oder 2.0er Bereifung. Neben den breiten Maxxis-Reifen, die hier mit 2.8er Breite herkommen, hat man natürlich auch die Bontrager Laufräder mit extra breiter Felge, dass das alles gut zueinander passt. Und was natürlich auch wahrscheinlich auf dem Trail viel Spaß machen wird, ist die 1x12-fache Schaltung von SRAM. Wir haben hier in dem Fall eine SX Eagle verbaut. Das Ganze ist abgestuft mit einem 30er Kettenblatt vorne und hinten geht das Ganze von 11 bis zu 50 Ritzeln hoch. Das heißt, man kommt eigentlich jeden Anstieg so problemlos hoch. Das Ganze ist leicht und robust. Natürlich haben wir wie immer hydraulische Scheibenbremsen verbaut, von Shimano in dem Fall. Sollte schon sein, wenn man ins Gelände möchte, möchte man sich auf seine Bremsen natürlich verlassen können. Beim Federelement haben wir eine RockShox Judy Silver. Die ist zum einen mit Lockout blockierbar, zum anderen über den Luftdruck aufs Fahrergewicht einstellbar. Das heißt, die arbeitet eigentlich immer recht präzise aufs Fahrergewicht abgestimmt. Und natürlich auch, wie man es kennt, unten mit dem Rebound. Und so ein bisschen als Highlight, was man jetzt nicht unbedingt bei jedem Rad serienmäßig findet, ist die versenkbare Sattelstütze, die beim Roscoe 7 schon verbaut ist. Und wie gesagt, wir wollen es mal ausprobieren im Gelände und gucken, ob das wirklich so viel Spaß macht, wie es in der Theorie verspricht. Checken wir es mal. Also für mich wirklich sehr angenehm zu fahren sind die breiten Reifen. Also die geben wirklich viel Sicherheit. Gerade wenn man jetzt nicht unbedingt der erfahrenste auf den Trails ist, weiß man vor allem die hohe Traktion zu schätzen und dass die breiten Reifen in Kombination mit der Federgabel halt wirklich viel an Unebenheiten, Wurzelpassagen einfach wegbügeln, ohne dass man sich groß Gedanken machen muss. Und was halt wirklich ein angenehmes Feature ist, ist die versenkbare Sattelstütze. Da hat man im 0,nix eben entsprechende Beinfreiheiten, um dann eben auch auf einer zügigen Abfahrt das Rad entsprechend in der Balance zu halten, ohne dass der Sattel störend im Weg ist. Also an sich eine super Sache. So, okay. Jetzt waren wir hier unterwegs mit dem Roscoe 7 und ich muss sagen, für mich persönlich wäre es genau das richtige Rad, weil ich eigentlich schon diese Sicherheit von diesen Traktorreifen wirklich super finde. Die breite Auflagefläche und Traktion ist halt wirklich genau das Richtige für mich persönlich. Was mir auch viel Spaß macht, ist halt diese knackige Schaltung. Hoch und runter schalten macht sie super präzise und auch die SRAM-Schalthebel sind, wie man sie halt kennt, sehr knackig, sehr direkt. Macht halt wirklich Spaß. Bremsen sind auch
Soweit in Ordnung, also wirklich gute Bremsleistung, dass man halt wirklich in jeder Situation sicher zum Stehen kommt und das auch gut dosieren kann. Das ist halt auch, kann man schon fast sagen, also Shimano-typisch. Eine echt coole Sache ist die versenkbare Sattelstütze. Also ich habe die ein paar Mal genutzt und das ist halt wirklich super. Also wenn man sie hat, dann will man sie nicht mehr hergeben und wenn man sie einmal also schon am Rad fertig verbaut hat, von Haus aus, dann ist das natürlich ein Vorteil gegenüber anderen Rädern, die noch in Frage kommen. Ein Grund auch für den Spaß, den das Rad macht, ist halt die Geometrie. Mit dem kurzen Vorbau, ja, man sieht es ja relativ direktes Lenkverhalten, auch durch den breiten Lenker. Dadurch ist das Rad wirklich auf dem Trail sehr agil und das kann man auf jeden Fall schon auch als großen Vorteil dieses Rades eben ausmachen. Was ist halt so das, was direkt auffällt auf der ersten Testfahrt. Auch die Federgabel in Kombination mit den breiten Reifen gibt halt wirklich viel Sicherheit und vor allem eben viel Komfort. Beispielsweise ist es jetzt auch durch die breite Bereifung, wenn man das mit wenig Luftdruck fährt, dann eben auch für eine Hardtail im Hinterbau sehr komfortabel, ne? Ein weiterer Vorteil von dem Rad ist auch der Preis, muss ich ehrlich sagen. Also dieses komplette Gesamtpaket für 1.099 € ist wirklich eigentlich was keine Wünsche übrig lässt, ne? Also man hat inklusive Vario-Sattelstütze, SRAM 1x12-fach Schaltwerk, RockShox Judy Silbergabel und Trek Alpha Gold Aluminiumrahmen. Eigentlich wirklich ein komplettes Spaßpaket, wo kaum noch irgendwie Wünsche offen bleiben. Deswegen würde ich es allen empfehlen, die gerne mal einfach einen sorglosen Spaß auf dem Trail haben wollen, eine schöne, robuste Traktorfahrt mal durchs Gelände machen wollen, dann lege ich euch definitiv das Roscoe 7 ans Herz, weil man hier wirklich die komplette Ausstattung bekommt, die man braucht, um eine Menge Spaß auf dem Trail zu haben. So, und den Spaß, den gönne ich mir jetzt gleich nochmal. Eine persönliche Empfehlung von mir. So, man sieht sich. Bis dann.